欢迎你来到我的世界。Er redet, er sagt, er habe sofort schon bei der Überquerung des Flusses gewusst, dass ich so sein würde, nach meinem ersten Liebhaber, dass ich die Liebe lieben würde. Er sagt, er wisse bereits, dass ich ihn betrügen, dass ich alle Männer, mit denen ich zusammenkäme, betrügen würde. Er sagt, was ihn angehe, so sei er das Instrument seines eigenen Unglücks. Ich bin glücklich über alles, was er mir prophezeit, und ich sage es ihm. Er wird brutal, seine Stimmung ist verzweifelt, er wirft sich auf mich, er verschlingt die Kinderbrüste, er schreit, er flucht. Das Lustgefühl ist so groß, dass ich die Augen schließe. Ich denke, er ist es gewohnt. Das ist die Beschäftigung seines Lebens. Die Liebe, nur das. Seine Hände sind geübt, wunderbar, vollkommen. Ich habe großes Glück, das ist mir klar. Er beherrscht es wie einen Beruf, weiß, ohne es zu wissen, weiß, was zu tun ist, was gesagt sein muss. Er nennt mich Hure, Miststück. Er sagt, ich sei seine einzige Liebe. Und das ist es, was er sagen muss und was man sagt, wenn man die Worte sich selbst überlässt, wenn man den Körper sich selbst überlässt, ihn finden und nehmen lässt, wonach ihn verlangt. Und dann ist alles gut. Alles stürzt in den Strudel, in die Gewalt der Begierde. Du wirst dich ein Leben lang an diesen Nachmittag erinnern. Selbst wenn du mein Gesicht, meinen Namen vergessen hast. Werde ich mich an das Haus erinnern? Schau es dir genau an. Es ist wie überall. Na, das stimmt. Wie immer.